Und da steht die schon wieder und will den Ball. Ist das noch wahr? Du machst das richtig, ne? Mit dir hab ich nicht viel Arbeit, Kalli, ne? Mit dem Schnauz hier auch nicht. Die sind anders gestrickt, ne, als Stella und Bruno. Aber Stella und Bruno, die brauchen Bälle. Ist auch egal, wie scheiße das Wetter ist. Mit mir kann man's ja machen. Ich kann euch sagen, jeder andere hätte euch schon in den A getreten. Ja, aber mit mir kann man's ja machen. Ne? Der Moor läuft. Und klagt nicht. Ne? Stella, ihr Bambini, ich komme! Oh, das ist so nass. Die Wannen, die laufen schon über. So doll regnet's. Ja, Bruno, ich find dein Spielzeug nicht. Ja, musst du selber gucken. Hier liegen nur überall deine Socken. Juhu. Ne, Schnauzi? Ah, wieder Schuhe tauschen. Wieder rein. Und da stellt sie sich wieder dahin und wartet. Hächelt nicht. Nur ein bisschen. Also kein Vergleich zu sonst. Was heißt zu sonst, zu den letzten Wochen? Ich schmeiß mir die Dinger auch rein. Ich frag den Doc, ob ich davon ein Tausenderpack haben kann. Nein. Ne, Bruno Linski? Ne? Mein nasses Hündchen, ne? Ja, ich bin auch nass. Ja, nicht nur ihr. Ja, hüpf, hüpf, ne? Ja. Ich hab ja deinen Ball. Kannst ruhig loslaufen. Ne? Und grad beim Arzt musste ich dich unter dem Stuhl herziehen, ne? Weil mir das Panik ja immer unter dem Stuhl hängt. Ich musste sogar die Stühle wegstellen, um an die arme Stille dran zu kommen, ne? Und jetzt, ne? Ja! Ja, ich stell mich mal hier in die Lücke. Ne, Banditini! Oh, Schnauzi-Bauzi, ne? Ja. Auch wenn ich immer nur so ein paar Meter draußen bin. Aber auf die Zeit gesehen, bin ich echt nass. Gut, dass ich Birgits Basecap hab. Ich bleibe die Haare wenigstens, ja, bis auf den langen Pferdeschwanz, aber wenigstens auf dem Kopf direkt sind sie trocken. Hehe. Und da steht sie wieder! Juhu! Du machst mich alle, mein Baby. Oh, ich grad mal hier so lang laufe. Eine Krauli-Runde. Oh, jetzt hat der Bruno sich das mal... Ne? Schnucki, schnuck, schnuck. Ah, geile. Dagi, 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 dagi. So, rück den Ball hier raus, du! Ja, nur? Ist der Leid der hier? Der Bruno hat deinen Ball! Hm? Ach, Paulinchen! Ja, Paulinchen! Brauchst nicht knurren, ist doch nur der Bruno, Paulinchen. Und nur der Schnauzi. Hä? Ja, Bruno Linsky, und jetzt? Kinder, es hat macht nicht wirklich Laune, da draußen rum zu laufen. Meint ihr nicht, dass ich nach einer Stunde verdient hab, Pause zu machen? Nein! Hab ich nicht verdient, wie man sieht. Danke, Stella! Ne? Der Armee würde man wahrscheinlich sagen, Kameradenschweine. Aber mit mir kann man's ja machen, ne? Du kleine Ziege. Gib den Balli hier, Bruno! Bruno, mach mal aus! Super gemacht! Feiner Bruno Linsky! Bruno, du brauchst nicht laufen, für dich hab ich nix geworfen. Ich find dein Spielzeug nicht. Ich find's echt nicht. Ich hab auch keine Lust, jetzt draußen zu suchen. Hab ich die ganze Zeit gemacht. Ich krieg ja gar nicht schwimmen heute.